Leute, herzlich willkommen bei einem neuen Video von mir. King Baba J wieder mal am Start und das Mal habe ich sogar noch einen Gast im Video und zwar Miss Mami. Also sie hat jetzt für uns nämlich sozusagen das Video mal gesponsert, so. Und zwar haben wir da, ja, das ist so ein kleines Paket und ihr seht es zwar schon im Titel, nur wegen dem habt ihr wahrscheinlich eingeschaltet. Wir haben Süßigkeiten aus der ganzen Welt. Nicht nur Süßigkeiten, wir haben auch süßes Getränk und Knabberzeug und so. Mal schauen. Mal schauen, genau. Ich weiss auch nicht, ob mir jetzt in dem Video, sorry, mein Hütli rutscht da immer rum, weil, ja, das so passt nicht ganz und so. Genau. So, okay, super. Jetzt schauen meine Haare da auf der Seite raus. Ich muss zum Coiffeur. Wir haben da all das Zeug von der ganzen Welt, Knabberzeug, Süßigkeiten und so weiter, bla bla bla. Und wir haben uns dazu bereit erklärt, das Zeug zu probieren, das ihr nicht müsst. Oder vielleicht seht ihr auch etwas, was Bock überkommt. Ich werde wahrscheinlich die Seite auch noch unten verlinken, wo wir das her haben. Und ja, genug gelabert. Wir fangen an probieren. Und viel Spaß, Leute. Gut, dann bitte ich dich doch da mal näher kommen und da mal reinzufilmen, oder? Da drin haben wir nämlich, Leute... Papier, yay! Yay! Okay, ja gut. Aber, oh, wow! Da fliegen die Sachen aus dem Papier. Schaut mal, das haben wir bekommen. Ich denke nicht, dass sie das bestellt hat. So. Aber jetzt zum wichtigen Part. Süßigkeiten, Knabberzeug und so weiter aus aller Welt. Ein paar Sachen davon sind halt auch für uns und die werden wir gar nicht erst probieren. Aber wir gehen jetzt zurück auf die andere Ansicht und dann geht's grosse Probieren los. Also Leute, wir fangen da mal mit Salzigem an. Haben wir uns jetzt gerade schnell darauf geeinigt, so. Wir haben Guinness Chips. Rich Chili. Tönt scharf. Guinness, bekannte Biermarke. Mal schauen. Delicious. Wir probieren einfach. Hauen wir mal rein. Achtung, scharf. Uff, das schmeckt aber komisch. Ehrlich gesagt, ein bisschen wie Tierfutter. Ja, wie das Trockenfutter, das meine Katze früher hatte. Ausgesehen haben sie ganz normal Chips halt. Also ausgesehen haben andere besser. Chips ist nicht Chips. Also ich weiss jetzt nicht. Irgendwie schmeckt nicht speziell. Von dem Geruch, der aus der Tüte kommt, merkt man nichts. Aber wirklich toll sind sie jetzt auch nicht. Also. Vor allem merke ich kein Chili, ehrlich gesagt. Nein, so überhaupt nicht. Also ich hab gedacht, sie sind wenigstens irgendwie ein bisschen scharf, aber... Und sorry, wirklich fein finde ich es nicht. Nein. Tut mir leid. Irgendwie nicht so. Okay, ja gut, da die Guinness Chips leider schon mal so ein bisschen die erste Enttäuschung. Aber Leute, es geht ja noch Wir weiter. haben Auswahl. Wir haben grosse Auswahl. Riesengrosse. Mir ist schon klar, dass wir heute ein bisschen gefährlich leben. Ich weiss nicht so genau, was ich da wirklich bestellt habe. Ja, es ist Von dem her, wir können für euch vorprobieren. Immer doch, gern. Wir bleiben gerade beim Salzigen, sodass wir nicht die ganze Zeit komische Geschmäcker im Mund haben und alles Scheiße schmeckt. Wir haben von Lay's, wo ja anscheinend hure geile Chips sind, haben wir Subway Chips. Also sie hat gefunden. Einfach Subway Chips. Mal schauen. Ja. Also Teriyaki, oder? Ja, Ja. So. höre ja. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung genau, was das ist, aber es sieht fein aus, darum könnten die Chips auch fein sein. Teriyaki ist so eine, ich glaube, japanische Soße. Ich finde sie noch fein. Ich weiss noch Kann's nicht genau, was es für eine Soße ist. Probiert habe ich sie aber schon. Ja, schmeckt gut. Irgendwie so ein bisschen süßlich, salzig, komisch, aber fein komisch, weißt du? Mal schauen. Also Ich nicht. Nach Herdöpfel. Es schmeckt einfach hart nach Herdöpfel. Aber besser als die vorher, finde ich. Also, erstmal süßlich, aber fein. Wie ich gesagt habe, so süßlich, salzig, es ist irgendwie komisch, aber fein komisch. Keine Ahnung, es ist halt, ich würde jetzt nicht sagen, es schmeckt wirklich nach Teriyaki. Eigentlich so gar nicht, aber irgendwie finde ich die Chips noch easy fein. Ja, die finde ich jetzt auch besser. Aber ich kann es nicht beschreiben. Es Ja, ist es ist extrem schwierig. Schwierig bei diesem Geschmack. Irgendwie strange, aber ich find's geil. Also man merkt wie Salzchips, trotzdem sind sie süßlich. Ich find's easy. Ich würde es kaufen, wenn sie im Laden rum wären. Tabasco Popcorn. Ja, was sie nicht alles finden. Ja, ich bin selber überrascht. Wie hast du den Scheiß gefunden? Tabasco Pop. Käse. Da ist noch ein Käse drauf. Irgendwie Käse Tabasco Popcorn, oder wie? Sweet Chili Cheese Popcorn. Ja, voll. Ja, Sweet Chili Cheese. Okay, mit Tabasco. Ja. Ich finde, es tönt fein. Es tönt Und wer komisch, Tabasco speziell. gerne hat, Ja, also ich muss ja sagen, ich bin nicht so ein Fan von Tabasco. Ich finde den Geschmack nicht wirklich geil. Findest du Tomaten nicht geil? Das ist eben eigentlich geil. Ah, okay. Ja. Also scharfe Tomaten, Chips und so. Das schmeckt. Leute, ihr kennt doch den Play-Doh-Knat von früher. Hat etwas. Oder? Aber aussehen tut's noch geil, so wie gute, Popcorn halt. Ja, so ein bisschen gelblich. Sieht aus wie Karamell-Popcorn. Ich finde eher so wie die, die gut buttert sind, weißt Ja, das sind sicher auch. du? Okay. Ready? Ich habe immer noch Geschmack von vorher. Was? Sorry. Das ist irgendwie, zum richtig probieren musst du nicht gut. Ich glaube, du könntest es vielleicht gerne haben. Ich habe nicht gern süßes Popcorn, das ist hure süß. Ich merke Oh nein. nichts von Käse oder Tabasco. Nein, das ist sehr enttäuscht. Das schmeckt wie Zucker. Ja, voll. Es schmeckt wie Popcorn mit Zucker. Genau, das ist es. Popcorn mit Zucker. Zuckermaus. Ja. Es hat aber weder mit Tabasco noch scharf noch. Schon? Ja, sehr enttäuschend. Wolltest du dich gerade weg tun? Okay, ja gut. Es geht weiter salzig und scharf. Und zwar haben wir da, was natürlich ich finde, tönt hure geil. Jalapeno Cheddar Cheese. Yeah! Potato Skins. Wieder Käse und scharf. Mal schauen, ob es das mal treffen. Ich hoffe es. Ich hoffe es. Also das habe ich eigentlich schon beim Bestellen gekauft. Also Jalapeno, Cheddar, ich glaube, da kann man prinzipiell nicht viel falsch machen, oder? Oh, wow. Ja, das schmeckt auch hart nach Jalapeno und Cheddar. Ach du Scheiße. Aussieht denn speziell, ich weiss nicht. Ja, doch, das sieht man, die sind so komisch Sticks. rund. Es sind aber nicht Chips, es sind Sticks. Aha. Also Crispies, doch Chips eigentlich. Wirklich scharf. Nein. Sie sind nicht scharf. Du schmeckst aber extrem Jalapeno. Aber nur der Geschmack. Scharf sind sie nicht. Chips mit Jalapeno. Also geil. Ich finde jetzt auch fein. Genial. Und auch für die, die nicht gerne scharfe Chips haben, da können ihr gleich mal Jalapeno Chips holen. Die sind wirklich nicht scharf. Passt auch. Ja, es Passt hat so ein ganzes bisschen ein Brennen im Abgang. Ganzes bisschen, aber sie sind wirklich überhaupt nicht scharf. Schmeckt einfach geil. Ja, es ist wirklich eine coole Mischung. Wirklich fein. Ja. Also die sind bei uns auch im Kurs. Ja, ich würde auch meinen, die sind Stellen wir richtig wieder geil. Einmal. Ja, okay, cool. Also wir haben jetzt nicht mehr gegessen davon, wir haben beide nur das eine probiert. Ja, aber das macht Lust auf mehr. Ja, voll. Und den Geschmack hast du wirklich jetzt immer noch im Maul von dem. Es ist einfach nur fein. Ist geil. Richtig geiler Scheiß. Jetzt haben wir da noch Flame Spicy. Oder? Das ist mit Chorizo. Jawohl. Wir haben da Spicy Chorizo Flavor. Achtung, explodiert. Kommt da viel aus dem Ausland, oder? Okay, das ist schwer zu sagen, nach was das schmeckt, aber es duftet Ja nicht gut, gut. das ist halt. Also bei mir jetzt da schön noch ein bisschen oben viel Gewürz drauf und so. Ich liebe das bei Pringles, ja. Du ja, ich überhaupt nicht, ehrlich gesagt. Boah. Das ist nicht gut. Oh, wü. Oh, wü, das ist. Also, scharf ist es. Nicht sehr, aber es ist scharf. Und ihr kennt doch das, wenn jemand so Salami-Mundgeruch hat, weißt? Das schmeckt genau so zum Essen. Es schmeckt genau wie das Grusige an der Salami, weißt? So, wenn sie irgendwie kurz vor dem Ablaufen ist oder so. Der Geruch, ah, richtig zum Kotzen. Weg damit. Müllisieren einfach bitte. Dankeschön. Ja, das mag ich mich erinnern. Also was Calypso ist für Getränkeart, habe ich keine Ahnung. Aber Lemonade, Limonade, das sagt ja wohl jedem etwas. Und das ist mit Kiwi und Zitrone. Also ja, Taste of the Islands. Vielleicht sogar gesund. Vielleicht. Es sieht gesund aus. Also gut, die Farbe jetzt nicht wirklich so. Aber ja. Shake well, hast du gesehen? Ah, ja, okay, gut. Nachher gut schütteln. Und dann würde ich sagen, probieren wir das doch. Passt jetzt auch gerade so zur momentanen Zeit da mit Seven vs. Wild und so. Taste of the Island, Seven and the Wild, wie Knossi würde sagen. Wir probieren, oder? Jawohl. Shake it, oh yeah. Shake it, shake it well. Es, Es schmeckt süß. Ja, es duftet sehr, sehr süß. Ich habe gehofft, Oh, dass, das wenn denn? Zitrone drin ist, dass es eben nicht allzu süß ist. Ja, so Zitrone und Kiwi ist beides eher so säuerlich, würde ich jetzt mal sagen. Vor allem Zitrone doch Ja, leicht Kiwi säuerlich. noch reifer, weisst du. Du stehst ja auf grün, also Ich mag grün. Skol. Das Gold. Oh, ja, sauer ist es, ja. Aber endlich mal eine Limonade, die nicht nur süß ist. Ja, Oder? ich habe nicht so gern sauer. Das ist verdammt sauer. Das ist sehr sauer. Es schmeckt so ein bisschen zum Trinken wie da die saure Zunge zum Ja, Essen. eben für mich perfekt. Also muss dir ehrlich sagen, lieber als süßes Getränk. Ah, mir zieht jetzt innen drin gerade ein bisschen alles zusammen. Also für mich ist das noch nicht wegleeren. Nein, es gehört mit Freude dir. Also, darfst du es gerne haben. Aber Also gut. grusig ist es nicht. Ich kann nur nicht gerne sauer. Womit man sieht, wir testen extra auch ein bisschen, Geschmäcker sind verschieden. Ja, darf ich dir das vielleicht? Ich stelle das auch mal auf die Seite, oder? Ja, ist jetzt dies. Leute, wir haben da noch etwas gefunden, und zwar Cheetos. Yeah, Mann, Cheetos sind geil. Okay. Und die sind scharf, und für die, die Arabisch lesen, sprechen können, dürfen da gerne mal lesen, was da drauf steht. Ich kann's nicht übersetzen oder irgendwas. Ich hab keine Ahnung, was da steht. Yeah, das braucht Kraft. Boah, das schmeckt chemisch. Das sieht auch chemisch aus. Ja. Leck, nein, das kostet mir Überwindung. Schaut euch das an. So sieht das aus. Es sieht nicht gut aus. Können wir das nicht halbieren? Nein. Bitte schön. Was soll ich denn? Schahaha. Ja. Du hast ja wollen halbieren. Ey. Du hast ja wollen halbieren. Ich habe ein neues genommen. Skål! Ja. Oh. Nein, sorry. Das ist nicht gut. Und es hat, Scharf ist es. Ich kann gerade sagen, es ist scharf, es ist aber auch nicht nur scharf, es ist auch noch chemisch. Ja, nein, das sind keine guten Cheetos. Ich hatte schon mal wirklich gute Cheetos gehabt. Die schmecken nicht gut. Die Also schmecken alles. So gar nicht gut. Also ist echt nicht zu empfehlen. Nein, also eben, ihr habt das Kleine gesehen, das ich habe, und es kostet mir jetzt eine Überwindung. Ah, mein Hals. Anderer Geschmack, oh, tut das gut. Ich schwitze ein bisschen. Wir haben aber noch mehr Scharfs, weil sie ist gnadenlos. Aber sie weiß, dass sie es auch selber muss probieren. Ja, und viel aus dem Ausland war einfach scharf gewesen. Ich habe gar nicht gross Wahl gehabt. Ja, und allzu scharf ist es dann also gleich nicht. Es hat zwei Chilis von fünf möglichen, zwei von drei, nein, zwei von fünf. Das habe ich natürlich auch genommen, weil du die eigentlich gerne hast. Ja, ich stehe hure auf Beef Jerky, das ist Trockenfleischzeugs da, das habe ich gern. Und Chipotle, das ist auch so Chili-Zeugs, das ist auch, geht doch gut. Aber meine Erfahrungen mit Chipotle ist, das kann am nächsten Tag Arschblüten verursachen, also vorsichtig. Danke. Bitte, gern. Kannst du mir so Sachen nicht sagen, bevor ich so bestellt habe? Oh, wir werden noch viel schärfer essen. Nicht jetzt, aber das kommt noch. Aussieht tut's gut. Jetzt macht es mir gerade ein bisschen Angst. Finde ich fein. Finde ich auch noch fein. Also ich stehe nicht so wie du auf Trockenfleisch, aber, also nicht auf das. Aber der Geschmack ist fein. Am Anfang hat es so gut wie keinen Geschmack gehabt, also hat kurz nach nichts geschmeckt. Und sobald du anfängst drauf rumzukauen, kommt so der richtig geile Fleischgeschmack. Und von der Schärfe her finde ich, jetzt geht's voll easy klar. Man schmeckt's. Es ist scharf, ja, aber nicht jetzt wie das vorher, wo man gerade Speiseröhre verletzt hat oder so. Willst du noch? Ich denke, das gibt so den richtigen Kick für das Fleisch. Ich denke Genau auch. die Schärfe ist genau richtig für das Fleisch. Es kommt genau noch ein bisschen Pfiff reinbringen. Gute Beschreibung, ja. Das ist fein so. Das ist Ja, wirklich wow, geil. wir haben zwei feine Sachen bis jetzt. Ja, dann geht's jetzt zum feinen, süßen Zeug. Also ich hoffe fein. Zwar haben wir da M&M's, auch aus irgendeinem weit entfernten Land in einer weit entfernten Galaxie. Ein Fudge Brownie. Ja, tönt eigentlich geil. So sehen die genau aus. Also die Farbe von der Packung finde ich noch cool. Yeah. Probieren wir mal. So. Okay, ich has- Okay, gut. Rein damit. Hm? Schoki. Ja, Pure Schoki. Also- mehr als nach Schoki schmeckt's nicht. Einfach extrem süß. Ja, hure süß und Schoki, Schoki, Schoki. Aber ja, fein. Es ist ein bisschen ein kurioses Teil, wie man sich aus gewissen Ländern gewohnt ist. KitKat kennt man, bei uns aber nicht so. Ja, eindeutig nicht so. Die sind dann doch leicht anders. Der Inhalt ist jetzt das mal Blueberry Muffin. Schaut euch das mal an. Das sind, ups, falsch rum. Kann passieren. So, da haben wir's. Mit diesen schönen Es duftet aber schon nach Blaubeere. Ja, das stimmt. Das ist geil. Oh. Ja. Dankeschön. Eben, wie gewohnt von KitKat. Aber irgendwie die Farbe, das ist irgendwie gräulich. Das sieht irgendwie nicht so geil aus. Also auf der Verpackung ist sie eher rosarot bis violett. Ja, voll. Und da ist es jetzt Ja, das seht ihr ja, was da ist. Das ist sehr genau dunkel. so grau-brünlich. Es nimmt schon fast eine Hautfarbe an. Mal probieren. Oh. Pure süß. Also, weißt du, was mich das jetzt gerade erinnert? Äpfelshampoo. Versteh mich nicht falsch, es ist nicht so grusig oder so. Aber es kommt sie mit Äpfelshampoo und ich habe gerade überlegt, wie soll ich das beschreiben? Äpfelshampoo. Nein, das ist nicht. Oh, Äpfelshampoo. Äpfelshampoo. Nein, keine Ahnung, ich finde, man schmeckt den Blaubeermuffin schon raus, aber die süße Creme, das ist einfach zu viel, es ist einfach zu. Das zerstört Ja, alles. es schmeckt auch nicht mehr wie Schoki oder so. Und ich sage immer noch Äpfelshampoo. Ja, okay. Dann haben wir gerade Äpfelshampoo KitKat entdeckt. Ja, das muss ich ihnen vielleicht schreiben. Sollen sie mal mit Äpfelshampoo probieren. Okay. Leute, zieht euch die Dose rein, Mann. Eben. Einfach Alien Invasion, da haben wir noch Kühe, die entführt werden. Das Alien mit dem Peace, Mann. Und unten steht Starring and Featuring Waldmeister und Yuzu. Es hat aber kein Alkohol drin, also Koffein- und Taurinhaltiges Erfrischungsgetränk. Pantothensäure. I want to believe. Ach ja, genau, das steht da noch oben drauf. I want to believe. Wir probieren jetzt, oder? Es schmeckt nach Energy Cola. Nein, es schmeckt nach Waldmeister. Du weißt, was Waldmeister Ich habe ist? keine Ahnung, was Waldmeister ist. Lakritze kennst Ja, Leute, du? Nein, wirklich. Das ist grün, Mann. Das sieht aus wie da die Troika-Dinger da. Sehr hell auch. Oder willst du das probieren? Einfach nur schnell so. Ich finde es schon grusig vom Anschauen. Es sieht hure giftig aus. Skol. Skol. Boah. Schmeckt nach Lakritze. Es geht. Ich finde, es schmeckt sonst nach Süßigkeiten. Ja, aber die Waldmeister hat eben Lakritze. Okay. Alles klar, dann wird es wohl das sein. Ich finde, es schmeckt komplett nach Süßigkeiten, die ich von früher kenne. Aber ich finde es wirklich geil. Wobei, ich muss ehrlich sein, ich stehe ja überhaupt nicht drauf, weil ich es einfach prinzipiell süß finde, die Energy Drinks. Aber ich finde jetzt das speziell, würde ich jetzt noch trinken, im Gegensatz zu berühmten Energy Drinks. Weil das ist nicht so wahnsinnig süß, finde ich. Also süß, aber erfrischend. Ja, ich finde auch, es ist wirklich noch geil. Also, Leute, der Alien Invasion Energy Drink, da haben wir ihn nochmal. Ja, also Ich ich find- jetzt auch noch. Hammergeile Dose überhaupt, also, da muss man gar nicht drüber streiten, die ist einfach genial. Und den Drink drinnen kann man sich auch gönnen, also ich find's chillig. Nice Scheiß. Ich glaub, den bestelle ich mir mal. So, das, Will sogar ich, glaub, noch mal trinken. Ja. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Want my baby lollipop, girl, you are. Okay. Bist du bereit? Ja, nein. Nein. Ja, nein. Willst du das wirklich antun? Ja.